Es längt, ist gut, komm, fick dich jetzt. Einfach durchgeknallt, die über Leichen gehen. Ich habe ihm Hure auf die Schnur gegeben, er ist am Boden gelegen und dann habe ich gleich ein bisschen Mitleid bekommen. Und es war für mich recht eine bittere Erfahrung gewesen. Fick dich, Sensenmann, kannst du für Trump oder Putin an? Ja, eine ziemlich harte Zeit gehabt. Ist ein Freund von mir ganz langsam gestorben. Und ich habe ihn begleitet, ich habe ihn phasenweise betreut, natürlich auch mit anderen Leuten zusammen. Und das Thema Tod und Abschied ist natürlich wieder mal voll im Haus innen gewesen. Und es war für mich recht eine bittere Erfahrung gewesen, oder sehr eine anstrengende Erfahrung. Und dann habe ich einen Bub, der dann 7-jährig war und natürlich wahnsinnig viele Fragen hatte zum Thema Sterben und Tod, wegen dem, weil das so präsent war. Und ich habe ihn so beobachtet, wie er Zeichner ist oder wie er mit Rollenspiel oder mit Figürchen hat probiert, dem Thema irgendwie den Schrecken zu nehmen. Und ich habe plötzlich beim Beobachten von ihm habe ich gemerkt, ich muss auch so etwas haben, ich muss auch spielen mit dem Thema. Und es hat so angefangen, dass ich mir irgendwie den Sensenmann so vorgestellt habe. Und ich habe mich dem irgendwie gestellt. Ich habe das Gefühl, das steht jetzt da vor der Hütte und ich gehe zu ihm ab und sage: „Hau ab. Es längt, ist gut, komm, fick dich jetzt. Zisch.“ Und so. Und dann ist er natürlich nicht gegangen. Und dann haben wir ein Geschlägel gehabt. Ich habe ihm Hure auf die Schnur gegeben. Er ist am Boden gelegen. Und dann habe ich gleich ein bisschen Mitleid bekommen. Und habe dann gefunden, okay, komm, ist gut, hier haust du ab, du kannst dafür den Trump oder Putin haben. Es hat natürlich auch mit dem eigenartigen Gefühl zu tun, das mich seit ein paar Jahren packt, dass ich in die Welt raus schaue und das Gefühl habe, ich habe eigentlich in meinem ganzen Leben noch nie so viele neurotische Führer gesehen. Leute, die das, glaube ich, nicht aus Verantwortungsgefühl für ihr Land machen, sondern für sich selber, ganz einfach. So Narzissten, einfach durchgeknallt, die über Leichen gehen. Von denen gibt es inzwischen recht viel. Du kannst die ganze Kugel schauen. Und in dem Sinn ist es natürlich ein politischer Song. Ich habe das Gefühl, es ist ein Statement, das jetzt gerade funktioniert. Und es ist ja auch eine Art von Punkrock, wo in dem Sinn, das haben wir noch gar nie gemacht, in diese Art rein, Musik ist recht neu für uns. Und ich bin nicht sicher, ob der Song Platz hat auf dem Album. Aber jetzt ist es ein Statement, wo mir dünkt, wo Wut und Abscheu eigentlich den Ausdruck darf haben und muss haben sogar. Das war eine spielerische Form, irgendwie, wo ich eigentlich einem Bub abgeschaut habe, für das Thema ein bisschen leichter können umzusetzen oder zu verarbeiten.